Die Quinta de Noval wurde 1715 gegründet und gehört zu den besten Erzeugern des portugiesischen Daurotals. Das Weingut ist sehr innovativ und hat sich ein wenig von der starren Portweineinteilung gelöst. Der Black Port symbolisiert einen Wein, der zwischen Ruby und Lake Bottle Vintage liegt. So punktet er durch eine reichhaltige und konzentrierte Art, kombiniert mit einer schönen Süße.